Lieben Sie Ihre Haarfarbe? Bewahren Sie sie wie am ersten Tag mit Color Conserve Daily Color Protect. Aus 93% natürlich gewonnenen Inhaltsstoffen. Daily Color Protect schützt die Haarfarbe für bis zu 6 Wochen. Lärchenextrakt bildet eine natürliche Schutzhülle und versiegelt die Haarfarbe. Antioxidantien aus Grüntee-Extrakt schützen vor Umwelteinflüssen. Natürlich gewonnene UV-Filter aus Zimtrinde und Wintergrün schützen die Haarfarbe vor sonnenbedingtem Verblassen. Bewahren Sie Ihre Haarfarbe wie am ersten Tag mit Color Conserve Daily Color Protect. Besuchen Sie einen Aveda-Salon oder Spa. Finden Sie uns auf aveda.de, at oder ch.